अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين पहली आयत जो मैंने तलावत की है उसका तर्जुमा है और उन्हीं में से der erste Vers, der vorgetragen wurde, der bedeutet, unter denen ist auch derjenige, der sagt, O Herr, gib mir in diesem Leben das Gute, die Tugenden, das Hasana und auch im Jenseits und beschütze mich vor der Strafe des Feuers. In der zweiten Vers, die Bedeutung des zweiten Vers ist es, Allah belastet eine Seele oder eine Person nicht nicht mehr als er ertragen kann und seine Abrechnung seiner guten und schlechten Dinge erfolgt durch ihn. O Allah, prüfe uns nicht und wenn wir etwas ausgelassen haben, O Allah, belaste uns nicht mit den Dingen, die du auf andere entsandtest, die vorher bereits
in ihrer Prüfung fehlgeschlagen sind. Begnadige uns, verzeihe uns, du bist derjenige, den wir als Wali nennen können, und hilfe uns, unterstütze uns. Das sind zwei koranische Duas, Gebete, die im Koran genannt sind, und so sagt, ich möchte darüber als erstes auch was sagen, aber bevor wir dazu kommen, was die Philosophie des Gebets ist, dazu möchte ich einen Abschnitt aus den Schriften des Verheißenen Messias a.s. hier präsentieren. Der Verheißene Messias a.s. erklärt, dass derjenige, der in seiner schwierigen Situation Allah ruft und von ihm ein Gebet erfleht, erhält durch Allah die wahrhaftige Form der Zufriedenheit und des Glücks. Und wenn in einem Fall zum Beispiel er diese Bedeutung nicht erhält, dann wird ihm eine andere Form von Zufriedenheit und Glück zuteil. Und niemals wird er unerhört bleiben. Er wird nicht zu denjenigen zählen, die fühlen, dass ihre Gebete nicht gehört wurden. Derjenige Mensch, der mit dem Gebet nicht zu Allah schaut, er bleibt blind und er stirbt blind. In dieser Darstellung ist auch die Antwort für diejenigen Unwissenden enthalten, weil sie in falschen Gedanken verstrickt sind und sehr auf das Sichtbare fokussiert sind, dass sie sagen, es gibt doch so viele Menschen, die im Gebet sehr tief sind, sehr intensiv beten, und ihr Zustand dementsprechend ist, so sprechen sie, dass sie das Gebet verrichten und das Gebet auch sagen, aber trotzdem erreichen sie ihre Ziele, die sie erreichen wollten, nicht, und unerfüllt in ihren Absichten und in ihren Gebeten sterben sie sogar. Und auf der anderen Seite gibt es jemanden, der nicht mal betet, der nicht mal an Gott glaubt, und er obsiegt sichtbarerweise, weil er alles bekommt. Und sehr große Erfolge werden ihm zuteil. Der Verheißene Messias schreibt, so wie ich gerade gezeigt habe, bedeutet Dua und das Gebet das Erreichen von Zufriedenheit und Glückseligkeit im Herzen. Natürlich sieht man, wenn man von außen als unabhängiger, sehr praktisch veranlagter Mensch sieht, ja, sein Gebet wurde nicht erhört, weil er das, worum er gebeten hat, nicht bekommen hat. Aber die erste Bedingung dafür ist, dass das Gebet bis auf die vollkommene Stufe gehievt wird. Und derjenige, der das Gebet verrichtet, er sieht nicht auf diese praktische und erreicht oder wie viel er davon erreicht, sondern seine Absicht ist wahrhaftige Glückseligkeit und Glück und Herzensruhe. Das ist nicht richtig, dass unsere Zufriedenheit nur dadurch erlangt wird und dass wir nur zufrieden sein können, wenn das, worum wir bitten, erhört wird und wir das bekommen. Nach einem vollkommenen Gebet ermöglicht Allah einem die Zufriedenheit, wenn das Gebet ernsthaft richtig ist und wahrhaftig ausgesprochen worden ist und so an Allah gerichtet worden ist, wie es sich gehört, wird Allah ihm das geben, was für ihn am besten ist. Der Mensch, der mit der Wahrhaftigkeit der Seele das Gebet verrichtet, es ist nicht möglich, dass er unerhört bleibt in seinem Gebet. Die Zufriedenheit, die ihm zuteil wird, die kann nicht durch Macht, durch Geld, durch materielle Dinge oder auch durch Gesundheit ihm zuteil werden. Allah kann ihm aber diese Zufriedenheit durch diese vollkommene Art und Weise von Gebeten geben, und Allah, wenn er wünscht, kann den rechtgeleiteten, wahrhaftigen Menschen eine Zufriedenheit und ein Glücksgefühl vermitteln, was einem Kaiser, wo er seinen Thron besteigt,
nicht zuteil werden kann, obwohl dieser Mensch, der sich an Allah gewandt hat, vorher vielleicht in großen Schwierigkeiten gewesen ist. Nicht mal ein König kann ein solches Glücksgefühl oder eine solche innerliche Zufriedenheit erlangen. Es ist die Seele des Dua, des Gebets, dass ein wahrhaftiger Mu'min diese Absicht hegt und sich das auch so in dieser Art und Weise stets vor Augen führt, dass diese Ernsthaftigkeit notwendig ist. Der verheißte Messias hat gesagt, dass es notwendig ist für die Erhörung der Gebete, dass die Gebete auf eine vollkommene Art und Weise dargebracht werden. Entweder werden sie erhört und die Zeichen der Akzeptanz zeigen sich, oder man erhält eine Zufriedenheit in seinem Herzen, ohne dass sich das erfüllt hat, dass die Trauer, die der Mensch hat, die Schwierigkeiten, aus denen dieser Mensch, der Einzelne, dieses Gebet ausgesprochen hat, dass sie für ihn nichtig werden, dass er sie nicht mehr spürt. Das Gebet heißt im Kern, dass genau das passiert, was für mich, für den Einzelnen besser ist. Das ist der Zustand, den ein wahrhaftiger Mu'min, ein rechtgeleiteter Mensch durchlebt. Möge Allah uns das ermöglichen, dass wir auf so einem Niveau kommen. Und natürlich erhält man dieses Niveau auch nur durch Allah selbst. Und allein, dass man auf ein solches Gebets- und religiöses Niveau, spirituelles Niveau kommt, allein dafür sollte man intensiv beten. Und nun, so wie eingangs die Duas vorgetragen wurden, sehr viele Menschen kennen diese Duas. Eines dieser Duas ist Rabbana Atina Fid Dunya Hasanatam wa fil Akhirati Hasanatam wa qina Azabun Nar. O mein Herr, gib mir in dieser Welt Hasana und auch in der jenseitigen Welt. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat dieses Gebet sehr häufig vorgetragen und auch die Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam haben dieses Gebet immer wieder wiederholt und auch der verheißte Messias alaihi salam hat auch den Mitgliedern der Gemeinde erklärt, dass in der letzten Raka eines Gebets, wo sie noch stehen für ein Ruku, dass sie dort dieses Gebet vortragen. Also Khalifa Masih Sani, der zweite Khalif, hat auch auf dieses Gebet hingewiesen. Und hat die Gemeinde dazu angehalten, dieses Gebet immer wieder vorzutragen und auch erklärt die Interpretationen, die Deutung davon dargelegt. In jedem Zeitalter, natürlich ist dieses Dua gültig, aber heute, ganz besonders, wo auf der ganzen Welt Unheil gestiftet wird, wo Differenzen und Zwist gesät werden, dass wir da das Gebet ganz intensiv vortragen. Dass etwas passiert, das umfassend nur Gutes passiert, wie Allah es sich wünscht und nicht die einzelnen Schlechtigkeiten an Gewicht gewinnen. Die Ahmadis in den einzelnen Ländern haben derzeit auch große Schwierigkeiten. Daher ist es auch nochmal notwendig, dass wir dieses Gebet immer wieder aufsagen. Die Feinde, die Gegner möchten, dass sie den Ahmadis in allen Bereichen des Lebens das Leben schwer machen, sogar ihnen, wenn sie es können, das Leben nehmen. Aber das Dua soll ausrichten, dass Allah diejenigen, die uns von dieser Hasana, von diesen Schönheiten und von den Früchten dieser Welt entfernen und distanzieren wollen, die wir nur für Allahs Willen sammeln wollen, dass er sie davon abhält und dass wir diejenigen sind, die auch im Jenseits das Hasana empfangen und jede einzelne Tat, jede einzelne Praxis, die wir, so wie wir vollführen und so wie wir das durchziehen, dass das entsprechend der Richtlinien von Allah ist und dass die
Absichten und die Intrigen der Feinde, die unser Glauben schwächen möchten, die uns finanziell schaden möchten, dass deren Absichten ins Leere laufen, dass wir mehr als vorher ein besseres Rizq, was auch halal ist, was auch sauber ist, erhalten. Mögen unsere Nachbarn, unsere Städte, unsere Länder für uns Hasana werden und mögen diejenigen, die uns regieren, mildtätig sein und gottesfürchtig sein und gerecht handeln. In manch einem Land, in den muslimischen Ländern sieht man, sagt Huzur, sind es die Anführer, die das Volk ausbeuten bzw. zu Tyrannen für ihr Volk geworden sind. Sie sind wie eine Strafe Gottes geworden. Und das Gebet schließt auch ein, wenn die Anführer, die jetzt das Land regieren, wenn sie nicht dazu in der Lage sind, dann soll Allah sie ersetzen durch andere Anführer, die tatsächlich in der Lage sind. Mögen es unsere Freunde sein, die nur Gutes für uns wünschen, die uns wahrhaftig und ernsthaft lieben und die uns in unserer Trauer beistehen, die unsere guten Taten mit guten Taten revanchieren und darauf antworten. Darauf hat der zweite Kalif Hazrat Muslim Maud ganz ausführlich gesprochen und unsere Aufmerksamkeit darauf gelenkt. Ohne Zweifel gibt es in Pakistan heute eine große Zahl von Menschen, eine gesellschaftliche Schicht, die hinter den Maulvis herlaufen und den Ahmadis schaden möchten, aber es gibt tatsächlich auch friedlich und freundlich gesinnte Menschen. Man kann nicht alle Menschen über einen Kamm scheren und sagen, dass alle Feinde sind. Es gibt tatsächlich solche Menschen, die dieses Recht, die ihre Pflichten erfüllen, die in schwierigen Zeiten uns beistehen. Vor einigen Tagen hat ein Ahmadi mir mitgeteilt, dass er gekidnappt worden war. Und diejenigen, die ihn verschleppt hatten, die haben von ihm eine große Summe verlangt. Sein Bruder hat sehr viel sich darum bemüht, aber es kam keine Lösung zustande. Die große Summe, die für die Befreiung zu zahlen war, die konnte nicht zusammengebracht werden. Dann wurde gesagt, okay, dann geben Sie eine kleinere Summe und versprechen Sie, dass Sie die restliche Summe nachträglich zahlen. Und ein Nicht-Ahmadi-Freund hat akzeptiert, dass er, obwohl er dadurch sein Leben natürlich aufs Spiel setzt, dass er für die Differenz aufkommt, damit sein Freund befreit wird. Und es gibt tatsächlich solche Menschen, die auch Opfer bringen, um ihre Ahmadi-Freunde zu schützen. Obwohl sie in dieser Atmosphäre, in dieser Situation, die wir heute dort vorfinden, leben, sind diese Menschen diejenigen, die die Pflichten ihrer Freundschaft erfüllen. Die sind gegen die Terroristen, gegen die irregeleiteten Mullahs. Und das sind wahrhaftige Freunde. In einem anderen Bericht haben wir gesehen, da gibt es einen Bericht von den Missionaries. In Mali gibt es unsere neuen Radiostationen, wo wir neue Möglichkeiten von Tabligh gefunden haben. Viele feindselig gesinnte Maulvis, die aus den muslimischen Ländern, aus den arabischen Ländern und sonst wo die Tabligh der Ahmadiyya stoppen wollen, versuchen immer wieder
दुनियावी नुकसान पहुंचाने की भी कोशिश कर रहे हैं। Und viele rufen auch auf, हमारे मुबल्लिगीन को धमकियां भी देते भी रहते हैं। hören Sie nicht hin, das sind Kafir, das sind solche und solche Menschen, denen soll man nicht vertrauen. प्रोपेगेंडा भी करते हैं कि इनकी बातें न सुनो। Manch einer kommt bis zum Extremum, dass sie so weit sind, dass sie feindselig werden und persönlich angreifen. Und manch ein rechtgeleiteter, aber trotzdem, manche rechtgeleitete Menschen, die nicht in der Ahmadiyya waren, aber trotzdem ernsthaft waren in ihrem Glauben, haben bestätigt, das, was sie als Botschaft verbreiten, nur das ist die wahre Botschaft des Islam und nicht das, was diese Leute, die gegen euch sind, machen sie weiter und setzen sie ihre Arbeit fort. Wir sind bereit, sie zu schützen. Das ist die Situation, dass Allah uns überall auch Freunde gibt, die ernsthaft sind. Desto mehr wir das Hasana erhöhen, desto mehr öffnet sich das uns und desto mehr ist Allah uns gnädig und barmherzig. Und all das, was wir von Allah für unser Wohlwollen, für unser Gutes verlangen und von ihm erhalten, sei es eine rechtgeleitete Frau oder der Ehemann, der rechtgeleitet ist, oder sehr noble rechtgeleitete Kinder oder Gesundheit, auch allgemeine, alltägliche Sachen, von denen wir profitieren und keinen Schaden bekommen, all das schließt sich in diesem Begriff des Hasana ein. All das, was im diesseitigen und im jenseitigen Sinne gut ist. Denn nur Allah hat das Wissen über das Diesseitige und das Jenseitige. Wir wissen nicht, was für uns im Diesseits und auch im Jenseits besser ist. Wir können in unserer Wahl falsch liegen, aber Allah kann diesen Fehler nicht machen. Er ist nicht mit solchen Makeln ihm heften nicht solche Makel an, sodass er die richtige Entscheidung für uns treffen kann. Manchmal kommen Situationen, da haben Einzelne ihren Freunden sehr viel vertraut, sie beteiligt an ihrem Geschäft, aber sie haben denen Schaden zugefügt, oder man wählt einen Anführer bzw. einen Präsidenten oder König und derjenige ist dann nicht in der Lage, das Amt richtig zu verwalten und zu walten. Und hinterher hat man damit nur Schwierigkeiten. Und wenn Allah dieses Gebet für uns erhört, kann der Mensch von seinen persönlichen und auch von seinen religionsbezogenen, spirituellen und gemeinschaftlichen Schwierigkeiten verschont bleiben. Man kann Allahs Nähe und Wohlgefallen dadurch erlangen. Und das nächste ist, Wabil Akhirati Hasana. O Allah, gib uns auch im Jenseits all das, was in diesem Begriff des Hasana eingeschlossen ist. Also Muslim Maud Anhu hat uns diesbezüglich erklärt an einer Stelle, weil viele Menschen denken, wenn wir verlangen, O Allah, gib uns im Jenseits Hasana, dann ist das doch vollzogen. Was ist der Unterschied dort zwischen dem jenseitigen Profit bzw. dem Gewinn und Zugewinn? Also Muslim Maud erklärt, dass es im Jenseits Dinge gibt, die gut sind, aber im Diesseits für uns schlecht sind. Im Koran heißt es, dass die Hölle auch für die Verbesserung und die Heilung des Menschen da ist. Das Jahannam ist auch für die Heilung da, aber es ist auch etwas sehr Schwieriges. Das heißt,
Unsere Heilung soll nicht dadurch vollzogen werden, dass wir in den Jahannam kommen, sondern durch die guten Taten in diesem Sinne. Sowohl im diesseitigen als auch im jenseitigen Leben ist nur das Jannah, also das Paradies, der paradiesische Zustand, der anzustrebende Weg. Natürlich wird auch einem in Jahannam die Nähe Allahs zuteil, die einem vorher verloren gegangen ist. Aber warum soll man sich diesen beschwerlichen Weg wünschen, wenn es den besseren Weg gibt? Der verheißene Messias a.s. erklärt, dass die Menschen, dass der einzelne Mensch für die Zufriedenheit seines Lebens zweierlei bedarf. Einmal in diesem Leben all die geschützt sein vor all den Problemen und Schwierigkeiten in diesem Leben. Und zweitens, diese Abtrünnigkeit im Glauben und die spirituellen Krankheiten, die ihn von Allah entfernen. Der Mensch ist sehr schwach erschaffen, wenn auch in einem Nagel es schmerzt, an einer Fingerspitze und Fingerkuppen es schmerzt, ist man manchmal nicht mehr in der Lage, sein Leben normal zu vollziehen. Und viele Menschen haben heute ein Leben, das sehr nah des tierischen Zustandes ist. Die wissen nicht über Akhira, über das Leben nach dem Tod. Möge Allah uns durch dieses Gebet, und das ist das Gebet letztlich, dass er uns vor den Schwierigkeiten im Diesseits und im Jenseits schützt. Wenn man in dieser Welt das Hasana erhält, dann erhält man das auch für das gute Leben im Jenseits. Es ist falsch, nur die Milde und Barmherzigkeit im Jenseits zu erwarten. Im Diesseits kann man sehr viel Praktisches leisten. In dieser Welt kann man sehr viel leisten. Das ist wie ein Garten für das Leben nach dem Tod. Das, was man hier sieht, erntet man hinterher. Und derjenige, der sich hier auch manchmal den beschwerlicheren Weg aufnimmt, erfährt dadurch Zufriedenheit und Glückseligkeit, die er so nicht bekommt. Und zum Schluss heißt es, Waqina Azabun Nar, O Allah, schütze uns vor der Strafe des Feuers. Es ist nicht nur die Aufmerksamkeit des Einzelnen auf das Feuer gelegt, sondern auch der Versuch, dass man sich davon distanzieren soll. Auch im Diesseits gibt es das Feuer. Auch in dieser Welt kennen wir tatsächlich diese Strafe des Feuers. Dass wir sowohl im Diesseits als auch im Jenseits vor dem Azab und Nar, der Strafe des Feuers beschützt und geschützt bleiben. Und wenn Allah möchte, können einzelne Dinge, die auch schwierig sind für uns, auch zu Hasana werden. In manch einem Land sieht man heute die Zeichen dieses Azab und Nar, dieser Strafe des Feuers. Ganz plötzlich kommt zu demjenigen, der ganz in Ruhe zu Hause sitzt, ein Projektil angeflogen oder eine Explosion ereignet sich in unmittelbarer Nähe und nimmt ihm entweder seine Gesundheit oder manchmal sogar gleich das Leben. Aber wenn Allah wünscht, dann kann er den Menschen vor all diesen Schwierigkeiten schützen. Und daher dieses Gebet. Also sagt in der heutigen
in dem Unheil, was heute von den Terroristen verbreitet wird, davor können wir uns auch nur durch dieses Gebet schützen. Vor wenigen Tagen ist ein Ahmadi in Karachi, er war ein erwachsener Mann gewesen, 40, 45 Jahre alt. Er ist von zu Hause losgegangen, nur um einzukaufen. 3-4 Minuten danach, nachdem er das Haus verlassen hatte, gab es eine Explosion und er ist auch dort bei dieser Explosion verstorben und hat dort den Märtyrertod gestorben. An jedem kleinen Ort können wir heute diese Orte, dieses Azab und Nar, dieser Strafe des Feuers sehen. Und nur Allah weiß, was mit dem Einzelnen in der Zukunft geschehen wird. Deswegen kann man nur von Allah verlangen. O Allah, wenn ich von zu Hause bleibe oder von zu Hause rausgehe, mögest du deine Gnade darüber walten lassen und beschütze mich vor all diesen Strafen und beschütze mich auch vor der Strafe im Jenseits. In einem Abschnitt, in den Schriften des Weisen Messias, Islam, in einem Abschnitt lesen wir, dass man nur von demjenigen Herzen kommt Dua. Das war nur ein Gedichtvers gewesen. Und Hazrat Muslim Maud hat dazu erklärt, dass Dua nur von demjenigen ausgesprochen werden kann, wo alle seine Wege um ihn herum versperrt sind und er dann in die Richtung des Duas schreitet. Diejenigen, die das Dua als Herr und die Lösung ihrer Probleme erkannt haben, nur die werden ihr Gebet erhört bekommen. Das Feuer bedeutet nicht, dass man nur im Jenseits im Feuer brennt, sondern derjenige, der ein längeres Leben auf dieser Welt vollbringt, er sieht in dieser Welt, in seiner Erfahrung, dass es so viele Formen von Feuer gibt. So viel Blut und Mord und Totschlag, so viel Unheil, so viel Elend auf dieser Welt, so viel Krankheiten, so viel Trauer mit seinen Verwandten und Ängsten, also auch seinen Kindern. Und ein Mu'min, ein Rechtgeleiteter, betet, dass Allah ihn vor all diesem Unheil, vor all diesen Schwierigkeiten schützt. Sie sind wie für den Menschen wie Feuer. Und Allah möge diesen Menschen, der das Gebet verrichtet, davor schützen. Das zweite Gebet, sagt Hazul, das sehr notwendig für uns ist, das ist der letzte Vers der Surah Baqarah. Der Vers wurde heute auch vorgelesen. Rabbana la tu'akhizna in nasina wa akhtana. O mein Herr, ergreife uns nicht, wenn wir etwas vergessen oder wenn wir Fehler machen. Etwas zu vergessen heißt, dass etwas notwendig ist, aber es trotzdem nicht gemacht wird. Es gibt auch den Fall, dass man absichtlich etwas unterlassen hat, aber das bedeutet das nicht, dass man es tatsächlich vergessen hat, dass man sich nicht vor Augen geführt hat, welche Bedeutung das für einen hatte. Aber wenn man sagt, oh, es spielt keine Rolle, ob ich es gemacht habe oder nicht, deswegen möge Allah uns durch dieses Gebet, dafür richtet man das Gebet an Allah, dass er einen vor dem Vergessen und dieser Gleichgültigkeit schützt. Welche Dinge sind es, die wir, wenn wir diese unterlassen, in unserer spirituellen Entwicklung uns zurückentwickeln oder stehen bleiben? Da heißt es, O Allah, ermögliche uns, dass wir diese Fehler nicht machen und wenn wir sie doch machen, dass du uns deswegen nicht ergreifst, wenn wir etwas Falsches machen, was wir nicht machen sollten. Ergreife uns dabei nicht, prüfe uns nicht zu sehr, sondern verzeihe es.
हमें पकड़ में न ले, हमारा und मुआवजा न कर, schütze uns बल्कि हमारी vor खताओं को dem माफ Zorn फरमा, deiner माफ Allmacht. फरमाते हुए उनके बद असरात से और अपनी Aber नाराजगी wenn से हमें wir बचा ले। auf einer falschen Art und Weise beharren, uns nicht verbessern wollen und trotzdem dieses Gebet weiter vollziehen und verrichten या und गलत तरीके पे aufsagen, करते चले जाएं, dann wird das nicht mehr ein Gebet sein, sondern और फिर es ये दुआ wird भी wie मांगते रहें, ein तो Witz फिर ये दुआ नहीं होगी, aufgefasst बल्कि werden. अल्लाह ताला और दुआ के साथ एक Duas बन sind जाएगा। nicht um Allah zu prüfen, sondern Duaen sich selbst zu verbessern. नताइज के लिए, Nur wenn man die Taten ना कि खुदा ताला को आजमाने के लिए। dementsprechend auf dieses Niveau hieven kann, nur dann hat man Anspruch darauf, dass dieses Gebet erhört wird. कि उस पे उसको कमाल तक पहुंचाओ। फिर Und weiter heißt es in dem Gebet, रब्बना वला तहमिल belaste uns nicht mit den Dingen, die auch auf vorhergehende Menschen बोझ न डाल, aufgelastet wurden und sie dort daran gescheitert sind. यहाँ ये बात याद रखनी चाहिए। Das heißt nicht, dass Gebet verrichten und Koran lesen seien außergewöhnliche Belastungen. Es heißt, La yukallifullahu nafsan illa wus'aha, dass Allah den einzelnen Menschen nur so weit belastet, wie es für ihn möglich ist, für den Einzelnen möglich ist, es zu ertragen. Für manch eine Gräueltat und Tyrannei, für manch eine Unheilstiftung haben vorhergehende Völker und Menschen große Strafen erlitten. Möge Allah uns vor diesen Taten beschützen, das ist in diesem Gebet eingeschlossen. Und möge Allah uns deswegen nicht ergreifen, aber wenn wir trotzdem darauf beharren, diese Taten weiterhin zu vollziehen, dann werden wir davon nicht gefeit bleiben. Nur die Bestrebung und die das kontinuierliche Streben des Menschen, sich zu verbessern, kann einen Menschen vor der Strafe Gottes schützen und sein Gebet erhören lassen. Es schließt ein, O Allah, erlöse uns vor solchen Anführern, die für uns wie eine Strafe geworden sind, die eine Bürde geworden sind für uns. Wenn es nur eine Prüfung für uns ist, dann vereinfache für uns diese Prüfung. Das ist in dem Gebet mit enthalten. Dann heißt es in dem Gebet, Rabbana la tuhammilna ma la taqata lana bih. Manchmal erhält der Einzelne auch die Wirkung einer Strafe von einem Nahestehenden. Auch davor soll der einzelne Mensch Zuflucht suchen, dass er nicht solch eine Strafe auf sich bekommt, dass jemand anderes etwas getan hat und jemand ist nur am Rande damit beteiligt. In verschiedenen Streitigkeiten im Krieg werden viele Menschen in Mitleidenschaft gezogen, manchmal sterben sie auch, obwohl sie nichts mit der Angelegenheit zu tun haben. Hazrat Khalifa Thani, der zweite Khalif, Hazrat Muslim Maud hat erklärt, das heißt auch, das bedeutet insbesondere die Prüfungen und die Herausforderungen in dieser Welt. Der einzelne Mensch kann eine kleine Form von Schwierigkeiten über sich ertragen, aber Allahs Zorn, auch nur in einen Funkenzorn zu ertragen, ist nicht möglich. Also Sani, der zweite Khalif, also Muslim Maud erklärt, ich sage nicht, dass man nur auf Blumen gehen soll. Das ist nicht das Gebet. Aber eine Prüfung, die Allahs Missfallen erregen kann. Darüber ist das Gebet, dass diese Prüfung jenseits meiner Fähigkeiten und Fertigkeiten ist. Ein Mu'min, ein rechtgeleiteter Mensch,
मेरी ताकत hat से nicht den वाला Wunsch, मोमिन इब्तिलाओं की Schwierigkeiten auf sich zu nehmen. लेकिन क्योंकि जैसा कि मैंने कहा खुदा Daher hat Allah den Menschen beigebracht, das Gebet zu sprechen, das इसलिए ihn आजमाइश को war von आसान करने की दुआ भी schütze mich vor den schlechten फिर Ergebnissen. फरमाया Waghfir lana, das, was ich bereits gemacht habe, और बदनताइज erlöse mich vor den Schwierigkeiten, die bereits vollzogen sind, हो गए हैं उसके vor नताइज den Schlechtigkeiten, die bereits getan मेरे wurden. गलत कामों पर पर्दा डाल दे Af heißt auch Gnade. यूं हो जाए जैसे मैंने गलत काम किया ही नहीं Und wenn ein अफ के मानी Mensch रहम के भी होते हैं etwas unterlassen hat, dann heißt Wahrvoner, dass das, was ich unterlassen habe, was ich vergessen habe und was ich nicht geschafft habe, ये फरमाया das, was übrig geblieben ist, dass Allah das mit seiner Gnade und seiner Barmherzigkeit vollendet und चीज रह गई है mir ermöglicht, dass मेरे ich काम में जो चीज das, रह गई है das, was अपने eine से Hürde in meiner Entwicklung sind, dass diese यानी Hürden जो भी मेरे से गलतियां हुई हैं genommen werden, ausgeräumt रास्ते में werden. रोक हैं या मेरी वजह से जमाती तरक्की Und पर all die Hürden und Schwierigkeiten, die sich mir stellen, dass sie mich nicht mehr weiterhin, याद के रास्ते में तमाम रोकों को दूर फरमा दे dass sie mich nicht aufhalten. कि तू हमारा मौला है Heute in der Welt gibt es eine einzige Gemeinde, die behaupten kann, dass sie die Gemeinde Gottes आज ist. दुनिया में एक जमाती है Wenn ein Einzelner allerdings etwas कोई फर्क Falsches नहीं macht, कोई हेल्प करता है dann तो उसका असर मजमूई तौर पर जमात पर भी dann kann die gesamte Gemeinde dadurch diskreditiert werden. जब लोगों ने कमजोरियां ए खुदा तेरी तरफ मंसूब करनी है लोगों ने ये कहना है Diese Gemeinde इलाही erhält, जमात है दावा करती है उसे भी die Mitglieder dieser Gemeinde werden in vielen Teilen der Welt geprüft. Unsere Schwächen in der weiten Welt, sie werden Allah angelastet werden, weil die Menschen denken, dass das, wenn das die Gemeinde Gottes ist, dass das nicht tatsächlich sein kann. Also और जो wir तबलीग का काम हम als कर रहे हैं Gemeinde उसमें रोकें पैदा होंगी उस पर असर पड़ेगा erflehen von और Allah, लोग हदायत से महरूम हो जाएंगे बस हम Allahs तबलीग मांगते हैं Erlösung अपनी und dass गलतियों और कोताहियों का इकरार करते हैं Allah mit seinem speziellen Blick और बख्शिश की vor तरफ dem einen फंसुरना अल कौमिल काफिरीन बस Sieg अपनी खास gegenüber नजर पर denjenigen, डालते हुए हमें die काफिरों की कौम पर Kafir sind, बात आती है। ermöglicht, और जो dass लोग wir ऐसे über काम diejenigen stehen, जिससे die इस्लाम की तरक्की में रोक वाक़या हो dich रही है diskreditieren wollen. Nicht nur die Nicht-Muslime sind es heute, oder nicht nur die atheistisch veranlagt sind, nur sie verbreiten Unheil, sondern auch heute gibt es unter den Muslimen eine Schicht, die बल्कि eine, मुसलमानों में से भी एक तबका ऐसा है die letztlich Steine für Tabligh in den Weg legen. रोक बन रहा है Und unter den Muslimen gibt es Menschen, die die Botschaft des Islam in der Welt diskreditieren. Sie stören काम कर रहे हैं die Tabligh-Arbeit und verzögern sie, weil हमारी तबलीग में es Gruppen gibt, die im Namen des Islam und der Religion Extremismus verbreiten wollen. के नाम पर बाज़ ग्रुप बने हुए हैं Ein extremistisches Islambild verbreiten. जो Und das hat natürlich auch Einfluss auf unser Tabligh. उसका असर हमारी Daher ist es notwendig, dass wir auf eine besondere Art und Weise auch अल्लाह ताला mit से खास शिद्दत के साथ die Lösung davon von Allah erflehen. फिर दुआओं में हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की दुआ Und der verheißte Messias Islam hat uns auch ein Gebet gelehrt, das er immer wieder gesprochen hat. कि अल्लाह ताला हम Das- अपनी हिफाजत में रखे हमारी मदद फरमाए और हम पर रहम Möge Allah uns vor dem diesseitigen und jenseitigen Hasana दुनिया और आखिरत के हसना से uns diese Hasana gewähren ये und आजकल बहुत ज़्यादा पढ़ने की जरूरत है möge Allah jeden einzelnen Ahmadi von allen Schwierigkeiten इसलिए und दुआ खास तौर पर हर अहमदी को पढ़नी चाहिए von allen Problemen, die uns widerfahren können, schützen. Möge Allah uns in unseren rechtschaffenen Taten festigen दुनिया और आखिरत und uns in der Zukunft davor schützen, नेकियों पर dass कायम
vor unseren Feinden schützen. Alle Ahmadis in Pakistan sollen ganz besonders auf ihr Gebet achten und lassen Sie diese Gebete Teil Ihres Ritualgebets werden. Bringen Sie Ihr Gebet auf das Niveau der Vollkommenheit. Möge Allah uns das ermöglichen. So sagt, ich habe bereits erklärt, dass in Karachi ein Ahmadi verstorben ist. Ein anderer ist auch ein langjähriger Diener der Jamaat Ahmadiyya, ist auch in dieser Zeit verstorben. Von beiden wird das Namaz-e-Janaza nach dem Gebet verrichtet. Der Märtyrer heißt Mukarram Abbasi Sahib. Er ist am 3. März 2013 verstorben. Mubashir Ahmed Abbasi Sahibs Urgroßvater, Savangar Ali Abbasi Sahib, ist Ahmadi geworden. Er war Sahabi, der Gefährte des Propheten Messias, und hat an seiner Hand Bayat gemacht. Seine Familie kommt ursprünglich aus Alipur, UP in Indien. Zwei seiner Onkel, Muhammad Sadiq Arif Sahib und Muhammad Yusuf Sahib, waren auch Derwische in Qadian. Sein Großvater hat sein Leben der Jamaat gewidmet gehabt und in Qadian die Abteilung Mal, in der Abteilung Mal gearbeitet. Er war 45 Jahre alt und ist nach Karachi gezogen vor wenigen Jahren und hat dort gearbeitet in der Textilindustrie. Im Abbas Town in Karachi gab es eine Explosion am 3. März. Da sind etwa 50 Personen bei dieser Explosion gestorben, darunter auch Abbasi Sahib, Mubashir Abbasi Sahib. Es wird mitgeteilt, dass er sehr nah dem Explosionsort war. Er war unterwegs, um einige Medikamente und alltägliche Dinge des Lebens einzukaufen und ist an Ort und Stelle verstorben. Er hatte mit seinen Verwandten und Brüdern, Geschwistern ein sehr gutes Verhältnis, ein sehr lebendiges Verhältnis. Er hat eine Tochter, die ist 12 Jahre alt, und einen Sohn, er ist 10 Jahre alt. Ansonsten sind es 3 Geschwister insgesamt. Zweite Janaza ist von Dr. Sayyid Sultan Shahid Sahib. Er ist auch am 3. März 2013 im Alter von 90 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Er ist 1923 in Sheikhupura geboren. Sein Vater war Sahabi gewesen, der Gefährte des Verheißten Messias Islam, und hat vor seiner Geburt seinen Sohn bereits der Jamaat gewidmet. Er hat zu seiner Zeit MS, also sein Master in Chemie, abgeschlossen. Und nachdem er seinen Master hatte, ist er zu Hazrat Muslim Maud gegangen und hat ihn als Dozent in dem Talimul Quran College für Chemie eingestellt. Er war einer von denjenigen, die ursprünglich von Anfang an diesem Talimul Islam College unterrichtet haben. Er ist 1956 nach London gekommen, hat 1958 PhD in organischer Chemie abgeschlossen, seine Dissertation, also Doktorarbeit abgeschlossen. Und 1964 hat er auch Postdoc von Royal Institute of Chemical Society Er hat dort auch als Vorsitzender Principal, also in dem College als Dekan
gearbeitet in Rabwa dann anschließend. 1972 में जब कॉलेज और तालीमी इदारे जमात के Er ist dann später nach Government College Rawalpindi gegangen. तो फिर इनकी Er war dann उनकी ट्रांसफर कर दी Schulleiter an verschiedenen Colleges in कॉलेजों में Pakistan. Er hat dann selbst auch viele Schulen in Pakistan eröffnet, रवा के तालीमी auch Grundschulen, auch Oberschulen, स्कूल भी auch Kindergärten. स्कूल भी Und er hat sehr lange Jahre, Jahrzehnte mit जब तक जमात के Kindern खुले दोबारा unterrichtet und gearbeitet. अच्छा काम करते रहे बच्चों को संभालते रहे डॉक्टर साहब इंतहाई सादा हमदर्द तबीयत के All diejenigen, die Schwierigkeiten hatten bei der Bildung, मानने वाले उनकी मदद करने sie hat er unterstützt, seine einzelnen, कर सकते थे उनकी तालीम में मदद करते थे हर एक के साथ बड़ा so wie er die Menschen zurechtgewiesen hat, war außergewöhnlich. Er hat denen auf eine außergewöhnliche Art und Weise die Motivation रवा में साइंस ब्लॉक für तमीर भी eine bessere Zukunft vermittelt. Er ist auch Sekretär Islah Irshad. Von 56 bis 58 war er in London auch Guide und ist dann später auch पाकिस्तान के बाद in der Islah Irshad Abteilung Nazir gewesen. लंदन में Er hat 2 Töchter und 2 Söhne. इसी दौरान सेक्रेटरी माल जमात Sein भी सरंजाम दिए Hazur sagt, ich habe auch von ihm Unterricht erhalten. और 2 बेटे हैं Er hatte eine sehr, sehr einfache Art und Weise zu unterrichten. इनसे पढ़ा हुआ है Er hat mit den Schülern in dem Unterricht, ist er so umgegangen, als ob es seine Freunde wären. को दोस्त बनाकर पढ़ाते थे Im Langarkhana, wo das Essen zubereitet wird, hat er auch पाकिस्तान में ड्यूटियां थी mitgearbeitet. में आए उनके कुछ मेहमान आ गए थे रोटी लेने तो फिर उन्होंने कहा अच्छा गरम गरम रोटियां देने लगे तो उन्होंने कहा कपड़ा लाएं कपड़े में रोटी डाल दूं Er hatte allerdings keinen Stofflaken dabei, um das Essen zum Schluss mitzunehmen. Und wo er das Brot, was sehr warm war, mitnehmen konnte, er hat einfach sein Hemd nach vorne gegeben und hat das Essen darin mitgenommen. Also das Brot, das warme Brot darin mitgenommen, hat sich diesbezüglich keine Schwierigkeiten gemacht. Möge Allah sein Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر